Es geschah heut Nacht. Der Vater der Schlange war in seinem Betrug erfolgreich. Ein Zweig brach vom Wasser und der See gefroren, spiegelte sich immer nur in sich selbst. Ein Zeichen gerützt in der kältesten der Nächte, durchstießt die Oberfläche. Es tropft. Es rinnt herab am Stamm, gefriert und wird Dorn.